Die Batterie deines Co-Driver Number One zu wechseln, ist ganz einfach. Entferne als erstes die hintere Abdeckung deines Co-Drivers. Drücke mit deinem Fingernagel oder einem Stift zwischen die unteren Ränder des Geräts. Hebe die hintere Abdeckung vorsichtig an. Als nächstes entfernst du die Batterie, indem du sie mit deinem Fingernagel oder einem Stift nach oben schiebst. Setze nun die neue Batterie ein. Nutze eine CR24503 Volt Lithium-Batterie. Achte dabei darauf, dass die flache Seite der Batterie zu dir zeigt. Bringe nun die hintere Abdeckung wieder an. Ein Klickgeräusch zeigt, dass sie korrekt eingerastet ist. Jetzt sollte sich dein Co-Driver wieder automatisch verbinden und ist einsatzbereit. Wir wünschen dir eine gute Fahrt. Ach so, aufhinein. Untertitelung des ZDF, 2020